Villach Villach hat den schönsten Bahnhof der Welt, die kinderliebsten Opas und superviele Stromtagstellen. Es gibt große Schiffe, viel Wasser und noch mehr Natur. Quer, schräg, gerade. Egal. Einmal eingeparkt punktet Villach mit großen Parkanlagen. Pinkenblumen, bunten Blumen, Schmetterlingenblumen, Grünpflanzen, Sonnenblumen mit Bienen. Bienen lieben Villach. Ganz einfach. Villach ist die grüne Lebenshauptstadt. Hier findet der zweite Frühling auch schon mal im Sommer statt. Das ist aber eine andere Geschichte. Futuristische Sportgeräte, Kletterwände, Spielplätze, Skaterbarks, lustig hüpfende Erwachsene und Kinder. Und noch mehr Kinder. Villach ist die schönste Shoppingstadt. Über mehr als sieben Brücken musst du gehen. Darunter liegt der schönste Fluss überhaupt, die Drau. Urban Gardening liegt voll im Trend. Und naschen nach dem Einkaufen auch. In der gesamten Stadt. Was gibt es Schöneres? Und auch wenn die Sonne scheint, gibt es kostenlose Erfrischungen. Springbrunnen, kleiner Springbrunnen, Springbrunnen zum Anfassen, großer Springbrunnen, Springbrunnen, wasserspeiende Fische. Trinkwassergarantie. Punkt. Und Villach hat das beste Eis. Das wissen sogar die Italiener. Auch Blaues. Die schönsten grünen Inseln und Sitzgelegenheiten. Die schönsten Radwege und die sichersten Radeinstellplätze. Und noch mehr Radwege. Radwege und Radwege. Villach hat die schönsten Aussichten. Und die schönsten Wohngegenden mit den schönsten Solaranlagen. Die schönsten Einfahrten, die schönsten Gärten, die glücklichsten Enkel und die glücklichsten Opas. Und überhaupt alle glücklich. Villach. Einfach super. Auf Wiedersehen. Vielen Dank.